Können wir da irgendwas machen? Ich geh da jetzt mal alles so schnell durch, wie's geht. Da wollen wir was erwischen. Ah, das sind die Sachen, okay. Wir kriegen von denen so viel zusammen, da brauchst du keine Sorgen machen. Daytripper, den nehmen wir mit. Jetzt weißt du, warum wir so schwer sind. Keine Meldung. Wir halten euch auf dem Laufenden. Brauchen wir, da mal weg. Alter. Noch immer so viel. Mädel, dei Leisten, dass du noch keinen Leistenbruch hast, das fasziniert mich. Und die Kleidung, da haben wir sicher irgendwas dabei, was man nicht. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. So, da, bin schon wieder da. Ich wünschte, mehr Leute könnten das sehen. Würde sie daran erinnern, was wirklich wichtig ist. Preston, in unserer Zeit vergessen wir aber oft, was wichtig ist und was nicht. Dir sag ich's. Wo haben wir die Waffen? Ah, da. Den da mal weg. Hier ist Radio Freedom. Problemlöser. Es liegen keine Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. Weg. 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 Was haben wir denn da? Also was, den nehmen wir nochmal mit. So. Ah, da haben wir schon alles soweit, gell? Da wollt ich was schauen. 83. Belüfteter Lauf. Okay. Ja, ansonsten haben wir eigentlich eh alles soweit fertig. Jetzt stellt sich für mich nur die große Frage, was machen wir jetzt wirklich? Weißt was? Ich hab eine Idee. Wir haben uns jetzt schon so super ausgestattet, wir machen jetzt schnell die Metzgerrechnung. Zumindest das, was noch übrig ist. Kleidung, Karte, Daten. Uns kann im Prinzip jetzt nichts anderes passieren, als dass wir wieder angegriffen werden. Dir sag ich's. fertig zu machen. Na ja. Wer sich mit einer psychisch gestörten oder schizophrenen Dame anlegt, die in einer Power-Rüstung herumliegt, der ist selber schuld. Nennen wir sie einfach mal psychisch labil. So. In Göttergatten verloren. Oh. Die nächste Notiz. Ah, Diverses. Ich glaub, bei Diverses war das drinnen. Notiz. Minigun ist endlich in meinem Besitz. Okay. Berge Minigun aus Bedford Station. Ups. Mei. Okay. Und tschüss. Aber wart einmal. Die Impro-Pistole können wir mitnehmen. Das werden wir, glaub ich, brauchen. Ja. Cool, wer ist denn das? Oh, verdammt. Hey, alles noch dran. Gruhls Liste. Hä? Wieso kenn ich das net? Einkaufsliste. Einige Pfund Jaguarfleisch, Todeskrallen, Eier, Mirelurkfleisch, war nur von Weichschalen, Bier, viel Bier, eine Tasse Blut. Aha. Weiß nicht, was sie nicht wissen, macht sie nicht heiß. Okay. Interessant. Wo ist dieser tote Briefkasten? Da. Finde Agent Amsel. Und wo? Jetzt sag ma, dass es die Parsons Irrenanstalt is, aber 100 pro. Wer? Ah, okay. Feind in der Nähe. Ja, so wie dich. Oh. Brauchen ma eigentlich net. Billardkö brauchen ma aa net. Na, ich werd aa nimmer alles mitnehmen jetzt da. Wart mal ganz kurz. Bäh. Wer bist du? Hey. Was? Was? Porter. Schon verrückt, was die Leute so alles wegwerfen. Ich will keinen Ärger. Hier gibt's genug Schrott für uns beide. Ich weiß. Aber ich hab trotzdem noch mal angeklopft bei dir. Den Mechanikeranzug nehmen ma mit, die Schutzbrill nehmen ma mit, aber mehr net. Meine Freunde haben diesen Angriff nicht überlebt. Danke für Ihre Hilfe. Ich war mir sicher, hier ebenfalls mein Ende zu finden. Wir haben ihr gar net geholfen eigentlich. Alles okay bei dir? Der physische Schaden ist gering, aber ich verzeichne Traurigkeit und Wut aufgrund des Verlusts meiner Freunde. Das mag sich von einem Roboter seltsam anhören, aber sie waren meine Familie. Danke nochmal für Ihre Mühen. Ich weiß, dass Sie es ihnen ebenfalls gedankt hätten. Mein Beileid. Mein Name ist Ada. Das war das dritte Mal, dass wir von solchen Robotern angegriffen wurden. Trotz der Verbesserungen an Waffen und Ortung, die Jackson durchgeführt hat, konnte ich sie nicht besiegen. Wer ist Jackson? Jackson war der Anführer dieser Karawane. Er war technisch enorm begabt. In vielerlei Hinsicht ist er mein Schöpfer. Er hat mir alle meine Verbesserungen eingebaut. Leider haben sie nicht gereicht, um sie vor den Robotern zu beschützen. Erzähl mir von diesen Robotern. Sie streifen durch das Ödland und behaupten, für Ordnung zu sorgen. Wir haben sie gegen Raider kämpfen sehen, aber sie greifen auch Unschuldige an. Siedler, Kaufleute und Karawanen wie die unsere. Wir wussten, dass wir riskieren, noch mehr dieser Roboter zu begegnen, wenn wir im Commonwealth bleiben. Wären wir doch nur früher gegangen. Und warum seid ihr geblieben? Unsere Karawane war auf Reparaturen und Handel spezialisiert. Im Commonwealth gibt es Unmengen alter Teile, die wir hätten brauchen können. Das war ein kalkuliertes Risiko. Du konntest nicht wissen, dass so etwas passieren wird. Die Wahrscheinlichkeit eines Angriffs war hoch. Ich hätte unsere Abreise erzwingen sollen. Als Wiedergutmachung werde ich meine Freunde sühnen und diesen Robotern Einhalt gebieten. Es ist an der Zeit, die Quelle aufzuspüren und ihren Anführer zu stellen, den Mechanist. Wer ist der Mechanist? Meine einzigen Informationen stammen von den Augenbots. Die Falschen reden von Friede und Gerechtigkeit. Nur eins ist sicher: Diese Roboter bringen nichts als den Tod. Sie haben großes Engagement gezeigt, anderen zu helfen. Bitte helfen Sie mir, diesen Mechanist aufzuhalten. Als Gegenleistung kann ich Ihnen Baupläne für Ihre eigene Roboterwerkbank geben, damit Sie zusätzliche Ressourcen haben. Du bist auf Rache aus, nicht wahr? Ich gebe zu, ich verfolge zwei Ziele. Den Mechanist aufzuhalten, beschützt zum einen das Commonwealth und rächt zum anderen meine gefallenen Freunde. Ich werde erst ruhen, wenn diese Gefahr beseitigt ist. Das schulde ich ihnen. Zuletzt haben wir eine Gruppe der Mechanist-Roboter bei der General Atomics Fabrik gesehen. Vielleicht finden Sie dort ja Informationen, die uns zum Mechanist führen. Mit Ihrer Erlaubnis werde ich Ihnen folgen und helfen. Sicher, dass du dafür fit genug bist? Ja, ich werde nicht ruhen, bis der Mechanist aufgehalten wurde. Ach, Ada. Ja, gehen wir, Ada. Bei General Atomics gibt es wertvolle Dinge zu plündern. Wahrscheinlich sind die Roboter noch dort. Sie ist so sympathisch, für das, dass sie ein Roboter ist. Wir sollten mitnehmen, was wir können. Sie werden diese Gegenstände nicht mehr brauchen. Nö. Ah, hier gibt's einiges zu holen. Ja. Ja, einige gute Teile hier. Gell? Da schaust du, wa? Brauchen wir nicht die Hosen. Zoes Tagebuch. Aha. Das ist natürlich eine sehr anspruchsvolle Geste. Ich glaub, da haben wir jetzt alles auseinandergenommen, gell? Ja. Na gut, Ada, mein Schatz. Was machen wir jetzt da? Da können wir herreisen und da gehört's dann grad durch, aber okay. Wir müssen zuerst noch ein bissel was anderes machen. Ah, komm mit, Ada. Wart einmal. Sie duckert so lieb hinten nach, aber da komm ich mir so dämlich vor. Wart einmal. Mal schauen, ob wir nicht schon was machen können mit der Kleinen. Der war legendär. Wo bist du? Da ist er. Okay, können wir brauchen. So, Ada. Ist in Reichweite. Wir werden platt gemacht. Richtig, Ada. ma die Geschütztürme da wieder reparieren. Weil die haben jetzt doch a bissel was angekriegt. Gut, dann stellen ma da aa gleich drei, viere her. Der is ja gleich unfähig wie die anderen. Na gut. Brauchen ma alles nimmer. Ah, da is der dritte. Weißt was? Wir bauen ihrer dabei diese Beine zubi. Sobald ma en Aggressortron haben, kriegt sie en Aggressortron. Aggressortron, so. Das gefällt mir. Linker Arm. Überlegener Schaden und überlegene Reichweite, verringerte Feuerrate. Okay. Rechter Arm. Okay. Aber da brauchen wir noch die ganzen Ausrüstungsteile. Sehr gut. Ja, jetzt is sie schon schneller unterwegs. Siehst? So schnell geht das. Komm her, Ada. Also, warte, ich brauch mei Power-Rüstung. Ich hoffe, Sie haben noch Fusionskerne übrig. Sicherlich. 68 an der Zahl, meine Kleine. Wo ist sie denn? Ada! Schnuckerl! Jetzt aber net sag, dass der Amsel-Idiot da in der riesigen Dings zum Suchen is. Ja, sicher. Ah, das wird ein Spaß. Okay, und mit unserer neuen Begleitung werden wir das nächste Mal uns auf die Suche nach Amsel machen. Mit der Ada. Und ich hoff, wenn's dir Spaß macht, schau gern vorbei. Und bis zum nächsten Mal. Baba.